Servus, grüßt euch, da ist der Lemmi wieder. Heute möchte ich euch ein Video zeigen, wie so eine kleine Ledertasche für Leserman, Taschenlampe oder Taschenmesser, wie man sowas selber machen kann. Wenn euch das interessiert, dann bleibt dabei, darf mich freuen. Bis gleich. So, ich darf sagen, ich erkläre euch jetzt das erste Mal. In meinem Fall habe ich da jetzt eine Taschenlampe. Und wie bringe jetzt ich den Umfang von der Taschenlampe in das Leder? Ich hätte auf YouTube geschaut, da ist leider nicht viel zu finden. Umso interessanter könnte das Video für den einen oder anderen sein, der wo sich so eine Ledertasche für einen Gürtel machen möchte. Ich habe mir überlegt, ich mache mir eine Schablone. Seht ihr jetzt da? Habe jetzt da ein bisschen großzügiger die Ausmaße von der Taschenlampe abgemessen und habe dann das mit der Stichsäge ausgeschnitten. Aber ihr seht es, ich habe das in einer Schräge, damit ich dann unten das Leder so hinbekomme, da wo es vernäht wird, dass es eben nicht ganz gerade ist, sondern leicht, so sagt es vielleicht am besten, abgeschrägt. Ja? Und auf der Seite das gleiche, weil ja unten auch eben abgerundet ist. Dann habe ich den Ausschnitt, den wo ich da mit der Stichsäge rausgeschnitten habe. Das ist quasi dieses Teil. Und ich habe das dann so breit gemacht, habe da also nochmal aufgefüttert mit einem Stück Holz, dass ich die richtige Breite habe. Und jetzt nehme ich ein Stück Papier, mache mir also eine Schablone. Und dann habe ich quasi die Form genau drinnen im Leder, wie ich die Größe brauche für meine Taschenlampe. Ich habe jetzt dann nochmal ein anderes Papier, wo ich quasi dann die Vierecke, die Gitterlinien drauf habe. Tue ich mir nämlich dann leichter mit dem Zurechtschneiden, als wie wenn ich einfach nur ein weißes Blatt Papier nehme. So, dann würde ich mal sagen, legen wir das so drauf, dass wir ausreichend oder vielleicht sogar so. Genau. Schauen, dass das überall schön anliegt, dass das Papier auch da gerade läuft. Und jetzt kann ich mir, gebe ich ein bisschen Material dazu, genau anzeichnen, wie groß das Leder sein muss, wo ich dann ausschneide. Lieber ein bisschen mehr dazugeben, weil zu wenig, das bringt euch nichts, weil dann müsst ihr nämlich komplett mit einem neuen Lederstück anfangen. Und da ist das gleiche. Unten muss ich mir auch das anzeichnen. Und jetzt kann ich das genau
deshalb ist es vom Vorteil, Karo-Block herzunehmen, weil dann habe ich da auf alle Fälle immer meine richtigen Winkelmaße. Ja, das schneide ich jetzt dann aus und übertrage das dann aufs Leder. Und das Leder tue ich dann in lauwarmem Wasser einweichen, damit es geschmeidig wird. Und dann geht es weiter. So, jetzt lege ich meine Schablone aufs Leder und zeichne mir das an. Und dann schneide ich das Ganze, wenn ich das angezeichnet habe, schneide das Ganze dann aus. So, ich nehme jetzt zum Ausschneiden dann lieber Geodreieck, das ist aus Kunststoff, weil auf Metall, wenn ich da drüber fahre, mache ich mir mein Messer stumpf. Natürlich würde ja Holz gehen. Genau. Jetzt auf der Länge machen wir das gleiche. So, mein Leder ist ausgeschnitten, das weiche ich jetzt ein. Sieht man jetzt anhand der Blasen, wie das Leder schön das Wasser aufsaugt. Und das schon lasse ich jetzt mindestens mal so 10 Minuten drinnen, dass das schön geschmeidig wird. So, mein Leder war jetzt gute 10 Minuten drin und es ist jetzt schön geschmeidig. Lasst sie schön biegen. Jetzt tue ich mal das überschüssige Wasser mit einem Tuch mal entfernen. Und dann zeige ich euch, wie ich da jetzt weitermache. So, ich habe jetzt da als Untergrund einfach ein Brett ungefähr in der gleichen Größe wie meine Schablone. Und jetzt lege ich da mein Gegenstück von der Schablone drauf. Und ich habe ja da auf der einen Seite die Schräge und auf meiner Schablonendeckel ebenfalls. Also so rum wäre falsch, weil da ist es ja, wäre es ja im rechten Winkel. Also so rum. Und ihr seht schon, dass links und rechts ungefähr die Lederstärke, das ist auch wichtig, dass man das beachtet. So, jetzt lege ich das drauf. Genau. So, das seht schon, das Leder hat jetzt schon grob die Form. Und damit mir jetzt das Leder nicht abhaut, tue ich da mal das Leder festtackern, ganz außen. Ich habe ja genügend Überschuss.
Genau. Dann kommt meine Deckplatte drauf. Jawohl. Jetzt tue ich da oben 2 Hölzer, weil ich möchte das Ganze jetzt einspannen und dann im eingespannten Zustand trocknen lassen. Dann müsste das Leder, wenn es trocken ist, genau diese Form, die wo ich brauche, beibehalten. Unten machen wir das gleiche. So, jetzt überall gleichmäßig anziehen und drückt das Leder schön runter bis zu meiner Bodenplatte. Jawohl. So, das Ganze lassen wir jetzt trocknen und dann hole ich euch wieder dazu. Da kann man jetzt schön erkennen, wie das Leder genau die Kontur hat, wie es ich haben möchte. 2 Tage habe ich jetzt das Leder eingespannt trocknen lassen und jetzt bin ich echt selber neugierig, wie das Leder geworden ist, ob das die Form, die ich mir gewünscht habe, angenommen hat. Ja. Ja, perfekt. Hat jetzt genau die Form angenommen, die ich mir gewünscht habe. Und es ist jetzt da ein bisschen verfärbt, aber das kann man abschleifen. Man könnte das auch eventuell noch schneller trocknen mit der Heißluftpistole. Aber ich habe mir gedacht, ich möchte es natürlich trocknen, dann ist die Gefahr wahrscheinlich geringer, dass das Leder irgendwie reißen würde. So, ich habe die Klammern da wieder weggemacht. So schaut jetzt das von innen aus. Es hat wirklich schön fest, fast wie Kuchenbacken, die Form angenommen. Toll. So, ich habe jetzt da ein ganz feines 1200 Körnungspapier und da kann ich das wunderbar aufarbeiten, wobei das Leder ja sowieso dann durchs Arbeiten, durch die Hände auch noch immer irgendwie leichte Spuren bekommt, Bearbeitungsspuren, und das kann man dann schön abschleifen. Ich weiß noch nicht, ob ich es dann färben werde oder ob ich es dann einfach naturbelassen lasse, die Ledertasche. Das kommt noch auf. Ja, ich habe jetzt oben
von der Tasche ein Stück weggeschnitten, weil ja die Taschenlampe greifen muss, wenn ich die raustun möchte aus der Tasche. Jetzt mache ich die Unterseite oder die Rückseite von der Tasche und berechne das mal so, dass ich ungefähr 1/3 den oberen Bereich dann überlappen kann, um die Tasche dann zu schließen. Und seitlich lege ich mir jetzt das einmal an, im Winkel, und da kommt dann die Naht hin und das zeichne ich mir jetzt einmal an. Auf der drüberen Seite mache ich das gleiche. Und unten mache ich das auch. Aber wahrscheinlich werde ich es unten dann abrunden. Nachdem ich das angezeichnet habe, schneide ich das aus. Da unten habe ich ja gesagt, mache ich die Rundung. Das ist erstaunlich, man möchte die Hand immer verkanten, ist aber wichtig, dass man waagrecht bleibt, sonst hat man ja dann das Leder schief. Den Deckel habe ich jetzt ausgeschnitten. Da habe ich, dass ich 1/3 überlapp. Und auch ganz wichtig, die raue Seite vom Leder nach innen, dass ich dann die schöne, die glatte Seite außen habe. So, jetzt übertrage ich meine Maße. Und dann kann ich das auch ausschneiden. So, dann nehmen wir da wieder unser Geodreieck und schneiden uns das einmal aus da. Die Rundung wieder. Aufpassen, nicht verkanten. Das
Handgelenk. Schauen wir mal, tun wir unseren Deckel da drauf. Genau, machen wir mal Probe. Tun wir das rein. Genau. Ich werde den dann noch konisch zulaufen lassen, den Deckel. Und da kommt dann eine Niete rein. So, das ist jetzt die Deckelschlaufe von meiner Tasche. Da habe ich jetzt die Mitte angezeichnet. Und da tue ich jetzt ein Loch rein machen. Jawohl, haben wir ein schönes Loch. Dann schauen wir mal. Kann man das schön einbiegen. Und zeichnen wir uns das Loch auf der Seite an und machen da uns ebenfalls das Loch rein. Dann machen wir unser Loch bei unserer Markierung. Jawohl, haben wir unser schönes Loch. Dann schauen wir mal, was für Nieten das wir da brauchen. Ich werde mal Silber einmal so ein Teil, Deckel. Genau. Und dann brauchen wir natürlich auch noch den Druckknopf. Und je nachdem, wie stark mein Leder ist, nehme ich das her. Genau. So, wenn man sich so Nieten besorgt, dann sind da immer so Beschreibungen dabei, wie man diese Nieten richtig befestigen tut. Bevor ich jetzt da die Niete reinmache, die würde da jetzt leicht überstehen und könnte dann meinen Gegenstand, den wo ich in die Tasche tue, verkratzen. Darum möchte ich das ein bisschen versenken. Und beim Leder geht es schön einfach, kann man das sogar mit der Hand machen. Raspel ich das da ein bisschen weg. Und somit kommt dann der Boden von der Niete tiefer, ohne dass es mir dann mein Gegenstand verkratzt. So, ihr seht jetzt da, meine ursprüngliche Schablone ist immer wieder vom Vorteil, da ich nämlich das jetzt schön unterlegen kann und habe dann da ein schönes Gegenstück, um das festzumachen. Kommt der Deckel drauf und dann kommt dieses Werkzeug zum Einsatz. Da ist also eine Verkerbung drin. Das gehört jetzt da drauf. Genau. So. Und dann
müsste das fest sein. So, so schaut das von innen aus und so von außen. So, jetzt am Deckel meiner Tasche mache ich an der Innenseite ebenfalls wieder das Leder ein bisschen weg, weil da nämlich dann die Niete schöner reingeht. Ja, wenn ich es neben wegmache, dann steht die da so weg und so geht die schön rein. So, dann tun wir das Ganze mal vernieten. Also dieses Teil kommt an der Oberseite und das gehört jetzt da rein. Und dann gibt es jetzt da so ein Werkzeug und mit diesem Werkzeug drückt es erst einmal die Klammern auseinander. Und wenn die Klammern auseinander sind, dann wird das auseinandergetrieben. Seht ihr da diese Klammern und die drückt es dann auseinander und oben macht es dann die Hülse zu. So, jetzt stellen wir uns vor, es wäre jetzt vernäht. Machen wir mal eine Probe, ob die Drückknöpfe funktioniert. Jawohl.